Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Zucchini auf Lauf. Dann habe ich jetzt circa 500 Gramm Zucchini genommen. Ja, und da von oben habe ich jetzt die Schale weg und dann habe ich das ganz kleiner geschnitten. Also solche, also so dünn, ne? Ja, so. Ja, habe ich jetzt alles fertig machen erstmal. Und dann nehmen wir die andere Sache. Ja, so weiter schneiden. So, dann nehmen Sie jetzt so circa so die halbe Teelöffel Öl. Also ich habe jetzt hier Pinsel, habe ich, weiß ja nicht wo. Dann nehmen Sie jetzt alles hier die Backform, also die einfetten, also hier. Dann kann ich nicht kleben, dann also so ist gut. Dann kann Sie jetzt die Zucchini da rein tun, ja. Dann machen wir jetzt die weiter. So, dann habe ich jetzt hier Lauch. Die muss auch kleine schneiden. So ganz fein schneiden. Ja, normalerweise, die Kamera ist ganz anders. Aber so kleiner, ne? So, das ist ja, dann kann er jetzt da rein. Ein bisschen noch. Ja, das ist gut. So. Alles klar. Die können Sie jetzt wegschmeißen, weil die Rest ist das, ne? So, das kann die jetzt hier. Ich schmeiß mal weg. Dann nehmen Sie bitte 3 Eier. 3 oder kann Sie 4 nehmen, ist besser, weil ein bisschen, also die Soße muss ja sein, ein bisschen saftig. 3. Das 4 Eier, ne? So. Da. Dann schlagen Sie jetzt bitte die Eier. Geben Sie da 200 Milliliter die Sahne dazu. Und ein bisschen Milch. So circa 100 bis 150 Milliliter, weil es besser so ein bisschen erstmal die Soße richtig sein. Ja, erstmal durchschlagen.
geben Sie die bisschen die Gouda Käse habe ich hier so circa 40, 50 Gramm erstmal, weil da kann man ein bisschen oben drauf tun. Ja, dann kann sie jetzt hier so. Eine Teelöffel also Salz, bisschen also die schwarze Pfeffer. So, die schwarze Pfeffer muss er jetzt also so halbe Teelöffel oder ganzes, aber wenn besser grob so ist besser, die schmeckt ja besser. So. So. Bisschen Salz, also die auf die Zucchini bisschen. Ja, haben wir da in der Soße auch reingetan, aber ein bisschen so. Ja, Salz wie, also sie, also möchten, also die schmecken sie, die, wenn die mehr Salz nehmen, ist ja ihre Entscheidung. So, dieses ganzes, also Lauch muss er jetzt da rein tun. Ja. So, ein bisschen also Petersilie. Und frische Basilikum. So, die können Sie jetzt auch reintun. Und ja, einmal Durchmischung. So, Prise Muskatnuss. So, das war's. So einmal, ja, so durchmischen und kann sie jetzt da auf das Zucchini gehen, ne? So. Einmal. So, dann kann sie jetzt bitte Backofen auf 180 Grad, ja, 180 Grad, da kann sie jetzt vor 10 Minuten heißen, also Unter- und Oberhitze oder die Umluft, ja, so, da kann sie jetzt oben Käse drauf,
So, da oben Käse. Ja, Käse, wie Sie wollen, also wenig, viel, ist ja Ihre Entscheidung. Ja, so, ich mache so ungefähr so 200 insgesamt. Ja, das ist also reichlich. So. Ja, muss auch ein bisschen also in der Figur achten, ne? So. Und das war's. Ja, so. Also wie gesagt, Ofen vor 10 Minuten 180, also heiß machen und circa 35 Minuten drin lassen und dann ist die Rezept ist ja fertig. Dann wünsche ich guten Appetit, aber erstmal abwarten. So, unser Auflauf ist ja fertig. Ja, das ist ja von Ofen raus. Meine Freunde, der sieht ja so aus. Also sehr, sehr lecker sieht der aus. Also das ist, also meine Arbeit ist gelungen. Wenn Sie meine Channel, also meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie bitte kostenlos abonnieren. Keine kostet, gar nichts, keine Cent. Also kann Sie jetzt abonnieren und nachmachen zu Hause. Ich verkaufe keine, also irgendwas essen oder irgendwas brauchen Sie keine Angst haben. Kann Sie jetzt kostenlos meine Sender abonnieren und kann Sie mich also einen Rat geben, das war Essen gut, nicht gut. Also kann Sie jetzt bitte also Kommentar schreiben, ja, und weiter teilen mit Ihren Freunden. Bis nächste Rezept. Auf Wiedersehen.